Du wirkst irre geheimnisvoll, während du deine Zauberhaare so um meine verwundete Hand wickelst. Ah, Entschuldige. Dreh jetzt nur nicht durch. Bitte nicht durchdrehen. ich bitte dich, verdreh denn durch? Drehst du etwa durch? Ich finde nur die magischen Fähigkeiten deines Haares sehr interessant. Seit wann genau ist das denn schon so? Seit meiner Geburt, würde ich sagen. Mutter sagt, dass Leute es abschneiden wollten, als ich noch klein war. Sie wollten es nur für sich allein. Aber wenn man es abschneidet, wird es braun und verliert seine Kraft. Ein solches Geschenk, das muss man unbedingt beschützen. Deswegen hat Mutter mich niemals... Deswegen war ich auch nie draußen und... Du hast diesen Turm also nie verlassen. Und du willst trotzdem zurück? Nein! Ja... Ach, es ist so kompliziert. So. Eugene Fitzherbert, hä? Ja. Sparen wir uns die rührselige Geschichte des armen Waisenkindes Eugene Fitzherbert. Sie ist ein bisschen, deprimierend, würde ich sagen. Da war dieses Buch. Dieses Buch habe ich jeden Abend den jüngeren Kindern vorgelesen. Die Geschichten des Flanagan Ryder, verwegenes Schlitzohr, reichster Mann auf Erden und bei den Ladies war er auch erfolgreich. Er hat nicht damit geprahlt, ist ja klar. War er auch ein Dieb? Natürlich nicht. Irgendwie hatte er genug Geld, um alles zu tun, wonach ihm der Sinn stand. Er konnte gehen, wohin er wollte. Und für ein Kind, das nichts hatte, ich weiß auch nicht, ich wollte lieber wie er sein. Aber das darfst du nicht rumerzählen. Versprich mir das, okay? Das könnte meinen guten Ruf ruinieren. Ah, und das wollen wir natürlich nicht. Zerstöre niemals den gefälschten Ruf eines Mannes. Also, ich sollte... Ich hole noch etwas Feuerholz. Hey, damit du es weißt, ich kann Eugene Fitzherbert viel besser leiden als Flynn Rider. Also, dann wärst du wirklich die Erste. Aber danke.